Berlin. Windstärke 5. Das Haar sitzt. Dreiwettertaft. London. Umsteigen bei Regen. Die Frisur hält. Dreiwettertaft. Mit der Concorde über den Atlantik. New York. 30 Grad. Die Sonne brennt. Das Haar bleibt geschützt. Selbst Stunden später sitzt die Frisur noch immer perfekt. Der Schutz, der noch länger hält. Das neue Dreiwettertaft mit Langzeitschutz. Von Schwarzkopf.